Hallo meine lieben Kinder, jetzt kommt unser Verb SEIN, IST. LENNY, WOLL. Konjugieren wir zusammen. Geht's los! Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind, sie sind. Zum Beispiel, ich bin schön, du bist hässlich, er ist klug, sie ist dumm, es ist klein, wir sind groß, ihr seid gesund, sie sind krank, sie sind krank. Gyerekeim, holnap mindenkitől kikérdezem a zájnigét szóban és írásban. Nagyon-nagyon-nagyon nézzétek át. Nagyon fontos. Enélkül nincs nyelvvizsga, nincs ötötikosztály. Tessék megtanulni. Tüssz!